SR50 Moped-Rollerrahmen von Simson. Sollte jedem ein Begriff sein oder einigen Jungs. Und auch das wird immer mehr aufgebaut, getuned, nicht nur Schwalbe und S51, sondern auch die SR50 Roller. So, und wir hatten natürlich schon einige Kunden, die das Ganze in dem Bereich hier unten und hier verstärkt haben wollten. Und dann haben wir uns natürlich wieder ein Verstärkungsset einfallen lassen, was es bei uns natürlich auch schon im Shop gibt, für die, die sagen, okay, pass auf, ich darf und kann das selber. Oder für die, die es noch nicht selber können und nicht selber die Möglichkeiten haben, werden wir in dem Video zeigen, wie wir das Ganze machen, welche Bleche wir einschweißen, wo wir sie einschweißen, wie wir es einschweißen. Also wenn dich das interessiert, bleibst du dran und dann zeigen wir dir jetzt mal, wie das Ganze hier funktioniert. Das wären im Grunde genommen die Einzelteile, die jetzt quasi hier eingeschweißt werden. Hier ist es so, dass derjenige gerne noch möchte, der möchte hier noch ein bisschen mehr Luft reinbringen. Das heißt, es kommt ein bisschen ein größerer Motor drauf. Und das heißt, wir schneiden hier die Kollegen erstmal noch fein säuberlich raus. Das geht ganz gut. Siehst du hier innen drinnen mit dem Blech, ist dann quasi hier bündig abgeschnitten. Müssen wir dann nochmal gucken, kann sein, dass wir dann hier sogar nochmal schweißen müssen. So, die Bleche. Ich selber kurz schauen. Wir werden einmal hier oben das Ganze verstärkt. Dann hier vorne mittig wird das Ganze verstärkt. Mit einem Profil. Und von unten wird das Ganze auch nochmal verstärkt. So, wir werden jetzt gleich starten. Wir nehmen dich mit, zeigen dir, wie wir die Sachen rausschneiden, wie das zum Schluss aussieht, dass du ein Gefühl dafür bekommst. Und wenn du sagst, coole Sache, ich habe selber so ein Moped, will das machen, kannst du das machen oder wir unterstützen dich bei dem ganzen Projekt, da kannst du gerne mit uns Kontakt aufnehmen. Jetzt geht's los. Extrem günstige Schweißtipps und Tricks von den Profis auf ihrem Gebiet. Möchtest du gerne absahen, dann musst du auf jeden Fall am 17.06. das Weltend 2.0 besuchen, bei mir im Thüringer Wald. Die Tickets findest du in der Beschreibung unter dem Video, da kannst du dir die buchen. Gibt coole Goodie-Bags. Wie gesagt, du kannst an dem Tag deine Fragen stellen, du kannst Produkte testen, es wird viele Gewinnspiele geben. Lass dir das auf jeden Fall nicht entgehen. Check das aus, buch dein Ticket und hab einen schönen Tag mit uns. Wir freuen uns auf dich.
Schweißfan, endlich ist es soweit. Unser Online-Kurs ist fertig. Sei gegrüßt und herzlich willkommen. Im Alugussbereich gab es bis heute keine Möglichkeit, das irgendwo zu erlernen. Jetzt ist es aber möglich bei uns im Online-Kurs. Wie ich es eben gezeigt habe, bleibt die Kalotte auch schön stabil und klein. Aber auch Aluminiumschweißen, die Steps von Anfang bis Ende haben wir in einem Online-Kurs in mehreren Modulen zusammengefasst. Bestimme du, wo und wann und in welchem Tempo du das Aluminiumschweißen erlernen möchtest.
Der SR50-Rahmen ist jetzt quasi verstärkt. Jetzt haben wir den an allen Stellen, wo es halt so brisant ist, mit Blechen 3 mm verstärkt. Einmal quasi hier von dem Lenkkopfbereich. Den Rest muss ich jetzt gleich mal rumdrehen. Hier haben wir auf jeden Fall noch den Motorhalter. Den verstärken wir hier unten immer. Wie gesagt, die Bleche haben wir einzeln bei uns im Shop. Aber wir können dich natürlich bei so einem Projekt auch gerne unterstützen. Dann haben wir hier damals das mit einem mal so durchgesprochen, wo der gesagt hat, wo so die Schlüsselstellen sind. Der da viel Erfahrung hat mit SR50-Rollern. Da eine Verstrebung. Und jetzt muss ich den Rahmen noch mal rumdrehen. Und das Ganze quasi noch unten an den 2 Blechen auch noch mal das Ganze verstärkt. Hier, hier, da und da. Das sind quasi so die Schwachstellen, die wir jetzt alle verstärkt haben, so dass der jetzt optimal ist, quasi ein stärkerer Motor rein kann. Aber prinzipiell würde ich sowas immer empfehlen, wenn man sowas macht und tunt oder aufbaut oder egal was, ob es jetzt ein stärkerer Motor ist oder nicht, würde ich immer empfehlen, das Ganze zu verstärken, weil dann musst du hier nicht irgendwann wieder von vorne anfangen, entlacken und so weiter. Das haben wir nämlich alles schon mal gehabt. Hier hat man ja den Ausschnitt noch vergrößert, hast du ja im Video gesehen. Da haben wir hier vorne noch die Kanten vorsichtig zugeschweißt, dass das alles schön wieder verschlossen ist, weil das wäre sonst offen gewesen, das Blech. Und so ist es schön geschlossen und jetzt haben wir hier quasi mehr Luft für Kühlung für den Zylinder. Ja, und wenn dich jetzt quasi das Thema interessiert und du selber bei dir einspeisen willst, findest du hier unten die Bleche, hier unten links. Und hier oben findest du ein Video, wo wir schon andere Rahmen auch verstärkt haben. Zieh dir das gerne rein. Wir sehen uns zum nächsten Video. Bis bald, dein Alulöffel.